Ich begrüße dich dann herzlich hier auf einer Pressekonferenz mit dem Sujet Nationalitätengesetz, Wahlrecht für Lützeburger und Lützeburger Spruch. Das ist die dritte Pressekonferenz am Kader von unserem Logo. Ihr wisst, wir haben als Logo geholt, ehrlich, sozial an Lützeburg. Über den Volley ehrlich hat man eine Pressekonferenz gehabt, über den Volley sozial hat man eine Pressekonferenz gehabt, und heute zum Aufschluss von dieser kleinen Dreier-Serie ging dann das Sujet Lützeburg drin. An den Herr Dr. Robert Thiel gebe ich dann zuerst über den Lützeburger Spruch an unserem Wahlprogramm schwätzen. Integration heißt für uns gut zusammen leben. Lützeburg als von den kleinsten EU-Memberstaaten hat proportional den größten Anteil von ausländischer Bevölkerung. Die 44% sind Ausländer, zu denen ja in verschiedenen Hinsichten nach Frontalien muss beigezählt gehen. Und diese besondere Herausforderung spiegelt sich natürlich auch am Wahlprogramm von der ADR. Die ADR erkennt an, dass sich Lützeburg ohne das ausländische Matbürger nie hat können zu dem entwickeln, was es heute ist. Auch weil Lützeburg am Moment eine ganz schwierige wirtschaftlichen Zeiten ist, so bleibt es natürlich weiterhin auf die Mattarbeiter angewiesen. Der Wirtschaftsstandort Lützeburg, sein soziales Netz sind von ihnen abhängig. Dieselbe Konsideration gilt natürlich auch umgekehrt. Lützeburg gibt diesen Menschen Arbeit, ein gutes Einkommen und materielle Sicherheit. Wenn es der Vielfalt von Kulturen auf kleinstem Raum, wenn es dem erhöhten Risiko von fremden Angst an Krisenzeiten, ist es von besonderer Bedeutung, dass durch ein harmonisch zusammenlebende soziale Frieden und noch eine Gesellschaft, in der sich alle für ihre gemeinsamen Ziele ersetzen, erhalten bleiben. Der ADR ist mehr wie jemals davon überzeugt, dass alle Akteure am Bereich von der sozialen Integration von den ausländischen Mitbürgern große Anstrengungen zu leisten haben. Ohne die kulturellen Wurzeln von den ausländischen Mitbürgern hervorzustellen, ist es für die soziale Kohäsion in unserer Gesellschaft absolut nötig, dass die ausländischen Mitbürger als Spruch, als Geschichte, als Kultur, als Werte und als Traditionen vermittelt kriegen. Nur so kann die Entstehung von ethnisch-sozialen Ghettoen verhindert werden. Für die ADR darf der Begriff multikulturell kein Alibi für ein einfach Nebendenehen von verschiedenen Kulturen sein. Die Integration von den ausländischen Mitbürgern ist eine allererste Priorität. Für die ADR ist Lützeburger Spruch somit der Moyen par excellence für die Integration zu fördern. Nur über den Weg können die Ausländer, ob sie schon mehr kurz oder nach mehr lang zu Lützeburg wohnen, dauerhaft Zugang finden zu der Lützeburger Gesellschaft. Auch Frontalien, die dauerhaft hier beruflich Zukunft zu Lützeburg gesehen, ganz besonders, wenn sie auf ihrem Arbeitsplatz in Kontakt mit der Bevölkerung stehen. Die Lehre von der Lützeburger Spruch muss ein unverzichtbarer Bestandteil von Arbeitsverträgen am Gesundheitsbereich an der Kinderbetreuung gehen. Der ADR begrüßt auch dafür die Abfeierung vom Congé Linguistique. Lützeburg ist also der Spruch für Land. Die ADR ist die Partei, die sich am meisten dafür ersetzt. Diesem Ansatz ist doch zu verdanken, dass die anderen Parteien es bisher nicht gewollt haben, ganz auf Lützeburg zugunsten von anderen Sprachen zu verzichten. Und die ADR wird alles machen, für dass die Lützeburger Spruch enseigniert, promoviert, weiterentwickelt und als Spruch überall auf vollem Umfang anerkannt wird. Die ADR fordert, dass es zur Normalität gehen, dass den zu Lützeburg schwätzt. Für die ADR ist also Lützeburg der Integrationsspruch par excellence. Er garantiert als solches den sozialen Zusammenhalt an unserer Gesellschaft. Niemand beherrsche von der Lützeburger Spruch ermöglicht den ausländischen Mitbürgern, gesellschaftliche Leben ganz teilzuholen. Auch die berufliche Perspektive sind natürlich für Menschen, die Lützeburg schwätzen, viel besser wie für die anderen. Die Auffassung, nur der Französisch der Integrationsspruch ist nicht mehr zeitgemäß. Immer mehr Immigranten kommen aus Ländern, die nicht dem romanischen Spruchkreis angehören. Für viele Leute ist Französisch ein Exklusionsspruch gehen. Die gemeinsame Kommunikationsspruch zu Lützeburg muss Lützeburg sein. Der ADR ist weiter der Meinung, dass möglichst allen Ausländern, möglichst gratis, hochwertige Lützeburg-Kurse sollten angeboten gehen.
Schiedver Ausländer, die nach Keletzebuie schwätzt, an die sich an einer Gemeng erschreift, soll von der Gemengenadministration über alle Möglichkeiten zu diesen Kuren informiert gehen. Sollt ihr nicht zu dem Zeitpunkt refusieren, so sollt ihr nächst angeschrieben gehen, für nächste Kur Deal zu holen. Eine wichtige Bemerkung heißt so. Wir als ADR wären als grundsätzlich gegen alle Vermischung von der Lützeburger Sprachsituation mit der von Ländern, an denen es regional verschiedene Landessprachen gibt, wie zum Beispiel Belgien, Schweiz oder Kanada. Bei uns gibt es keine regional unterschiedlichen Sprachen, mit Situation als viel mehr komplex. Wichtig ist, es gibt bei uns nur ein Nationalspruch, keine drei. Für allem auf der Uni, mir auch an den linken Parteien, inklusive CSV, gibt es wohl eine Tendenz, von denen 3 Landessprachen zu schwätzen. Das gibt es bei uns nicht. Es gibt just 3 Administrativsprachen, und das ist nun mal etwas ganz anderes. Als Dreisprachigkeit als ein gewollten juristischen und kulturellen Konstrukt. Als politischen und auch als andere Gründe haben wir Lützeburger am Laufe der Zeit verschiedene Fremdsprachen hier am Land hier respektiv Platz zugewiesen. An mir als ADR wären es gegen die Auffassung, dass wir zu Lützeburg hier eine sogenannte gewachsene Dreisprachigkeit hätten, die als ausländische Mitbürger gegen davon entbannen, für Misse Lützeburg zu lehren. 1984 als Lützeburg zur Nationalspruch erklärt ging, weil es an extremistischen deutschen Kreisen nächst völkisch Kommentaren über den Eisspruch gehen hat. Heute, bald 30 Jahre mehr spät, müssen wir als Verhältnis zur französischen Spruch überdenken. Das Land benutzt Französisch als Gesetzes- und als Verwaltungsspruch. Wir Lützeburg als kein französischsprachiges Land. Wir sind francophon am Sinn von einem Partage de la langue française. Das ja, mir war auch nicht mehr wie das. Was Lützeburg an der Verfassung an Europa anbelangt, so hat die ADR sich immer dafür angesagt, dass Lützeburger Spruch als Nationalspruch nicht nur an der Gesetzgebung, sondern auch an der Verfassung verankert wird. Bestimmung, die ob Druck von der ADR zustande kommen, sind am Blick 4 gesehen ist, la langue du Luxembourg est le luxembourgeois, la loi règle l'emploi des langues administratives luxembourgeoises, françaises et allemandes. Als für die ADR eine Minimalforderung. An all Aufweichung oder Relativierung von dieser Bestimmung am Sinn von einer Schwächung von der Lützeburger Spruch bedeutet, dass die ADR ein Referendum über das Froh an die Wehr leden. Mehr langfristig ist natürlich auch dafür zu sorgen, dass Lützeburg das Statut von einer offiziellen europäischen Spruch kriegt. Wobei natürlich nicht alle Texte mussten an Lützeburg diversat gehen, und auch nicht bei allen Reunionen mussten Lützeburger Dolmetscher zur Verfügung stehen. Der Lützeburger Spruch soll allerdings gleichwertig mit anderen Sprachen von kleinen Ländern, wie zum Beispiel Malta, behandelt gehen. Lützeburg ist ein Integrationsvektor an unseren Schulen. An der Schulpolitik von einer Immigrationsgesellschaft ist es besonders wichtig, für Kinder bei ihnen zu halten, als sie nicht nur Sprachen zu trennen. Wenn Kinder trennt, die favorisiert Segregation am Platz der Integration. Das ist extrem unwahrscheinlich, dass Kinder, die einmal nur Sprachkriterien getrennt kaufen, nicht können mehr spät zusammenfinden, wenn hier respektiv Sprachkenntnisse am Deutschen und am Französischen sich theoretisch sollten ugeglachen. Das ist viel leichter zu fährten, dass so Aussätze immer mehr ausgebaut gehen und dass es schlussendlich zu 2 komplett getrennte Schulsysteme hier am Land kommt. Die ADR sitzt an der Schule konsequent auf Integration über den Lützeburger Spruch. Die anderen Parteien fangen an, Kinder zu trennen. Sie kapitulieren damit für den aktuellen Fehlentwicklungen, die sie aber selber zu verantworten hatten, weil sie nicht mehr Zeit eine richtige Integrationspolitik betrieben und entwickelt haben. Das ist klar für die Integration von allen Kindern von Vierdeel, wenn sie von der Crèche über die Präkos und die Präskolär so viel wie möglich konsequent auf Lützeburg betreut gehen,
Weil nimmne so freien Umgang mit dieser Spruch dazu feiert, dass sie Lützeburgisch als frei Umgangsspruch beherrschen und so besser ob das Schulsystem vorbereitet sind. Den Artikel, wo den Herr Erzbischof zu Fatima seine Überlegungen durchgebracht hat, über 2 Schulsysteme zu Lützeburg, einen frankophonen und einen germanophonen, die war übrigens aus dem Grund, ob Fort LU schon mal gut nicht für Leserbriefaktionen freigeschaltet ging, weil sie Gefahr tun, dass viele Leute sowieso dagegen waren. Auf Facebook hatte Membre von den Grängen den Artikel drauf gesagt, sie haben aber nur einer Stunde schon aufgeholt, weil du schon 200 Kommentare drauf erschienen waren, die nicht d'accord waren. Was Lützeburg an Kliniken, Alters- und Pflegeheimen anbelangt, so muss ich dazu sagen, dass immer Männer Leute schaffen, die Lützeburg verstehen und schwätzen, und das für viele von unseren Mitbürgern ein grosses Problem und auch für allem ein grosses Gefahr für ihre Gesundheit. Wenn sie in einer Notsituation weder das Pflegepersonal nach dem Doktor können der Lützeburg informieren, was ihnen fehlt. Leider ist bislang in unserem Land noch immer nicht gesetzlich geregelt, dass der Patient einen rechtlichen Anspruch darauf hat, dass Membre vom Pflegepersonal an Doktoren sich müssen können an der Sprache von den Patienten ausdrücken. Unser Gesundheitsminister hat vor kurzem zu der Problematik auch schriftlich gesagt, dass der Patient Recht tun in einer Sprache, die hier versteht, mit den Doktoren und dem Pflegepersonal können zu schwätzen. Das geht aber unserer Meinung nach nicht durch. Weil das neue Gesetz über die Rechte der Patienten geht so nicht weit genug, weil es müsste unbedingt heißen, dass der Patient und nicht den Doktor oder das Pflegepersonal das Recht hat, sich an der Sprache auszudrücken, die hier am besten beherrscht. Am Spiegel Nummer 27 von 2013 vom 1. Juli steht ein Artikel eine Frage des Respekts. Geht hier ein Interview mit Herrn Ewald Lienen über Trainerarbeit am Sport und am Fremdsprachen. Hier ein kleinen Auszug. Spiegel froh, warum führt man dann nicht gleich die Amtssprache Englisch ein? Würde das nicht auch den Markt für ausländische Trainer öffnen? Den Trainer Lienen, Herr Robber, ich finde aber, es ist eine Selbstverständlichkeit, dass man versucht, die Sprache des Landes zu lernen. Einfach eine Frage des Respekts. Soviel ich weiß, ist es bei den meisten Clubs auch für die Spieler Pflicht, dass sie Deutsch lernen. Denn Herr Lienen hat recht. Was für Deutschland gilt, gilt in diesem Fall auch für Lützeburg. Merci.